Dusch-Bass vom Allerfeinsten, aber auch etwas Fremdschirm-Alarm gibt es bei Heidi Klums neuster Aufnahme. Dass sich Heidi gerne mal in der Dusche ablichtet, ist kein Geheimnis. Auch ihre beiden Brüste Hans und Franz sind mittlerweile weltweit bekannt. Somit verwundert das neueste Video der Model-Mama nicht direkt. Doch Heidi wäre nicht Heidi, wenn sie nicht noch eine Schippe drauflegen würde. Gemeinsam mit ihrem Tom duscht sie genüsslich und bringt in einem Gesangsduett ihr volles Talent zum Vorschein. Wobei Talent vielleicht nicht unbedingt der richtige Ausdruck ist, denn etwas peinlich berührt sein ist bei diesen Aufnahmen inklusive. Aber hört selbst! Muss das unter der Dusche sein? fragt ein User. Ein anderer kommentiert, bei mir macht sich etwas Fremdscham breit. Zugegeben, Heidi und Tom unter der Dusche müssten wir uns jetzt auch nicht jeden Tag anhören. Aber ganz unterhaltsam ist dieser Klick allemal. Als kleinere Atelstunde, wer erkennt den Song, den die Turteltauben da zum Besten geben? Richtig, es ist Into the Unknown aus dem Animationsfilm Frozen 2. Ob einem die Aufnahme gefällt oder nicht, Heidi ist hin und weg von ihrem Liebsten. Schönen Tag!